Eddie Brock. Du und ich, wir sind gleich. Durch Blut und Schmerz sind diese Welt hineingeboren. Ich sorge mich um deine Seele. Er ist ein seriger Mörder. Der Umstand ist einfach, alle umzubringen. Das ist so viel größer als du und ich. Ich habe ein letztes Geheimnis zu offenbaren, Eddie. Warum ich? Bei dir fülle ich mich zu Hause. Ich habe ein ganzes Geheimnis zu Hause.